Wieso meinst du, die Scharlatane verkaufen Seiten mit Sollbruchstellen, oder? Ja, ja. Beim 10. Mal reinhauen reißt's, oder? So. Ja. Aber man ist ja nicht mehr sicher heutzutage, ne? Okay. Also, falls du das sehen willst, ich führe die Seite ein. Ah, das will ich sehen. Ja. Führe sie hier ein. So, und ziehe ich sie oben drüber. Ja, jetzt. So, siehst du, dann kommt sie da in den kleinen Nupsi. Hier ist so ein kleiner Nupsi, siehst du das da? Und da kommt die Seite rein. Zack. Kling. Wir führen sie hier oben ein. Da, also quasi hier, wenn ich's reikrieg. So, und dann kommt der Spezialgriff. Also wir müssen die Seite erst einmal anspannen, damit wir sie anständig in dieser Linie halten können, weil sonst kriegen wir's auf Spannung. Weißt du, was ich mein? Irgendwie sieht es schon elegant aus. So bleibt sie unten und so können wir sie, also so kann ich sie hier führen, da gehört sie rein, hier, und so kann ich sie unten führen. Siehst du es da? So, und hab sie jetzt hier unter Spannung. Und dann sollte man natürlich eigentlich so einen Easy-Dreh-Fuzzi haben, den hab ich natürlich nicht, deswegen dreh ich alles von Hand, ein Sidewinder, aber deswegen dreh ich alles von Hand, aber das kann man ja dann schneller dreh, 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 warte mal, schau mal. Der Griff ist immer noch steady, immer noch da in der Führung, immer noch hier in der Führung. Wir drehen weiter und ich wünsche mir einen Sidewinder. Wir gehen nach Gehör. Jetzt im Gehör ist sie gut. Jetzt pass auf, jetzt Folgendes. Weil die Seite verstimmt sich gleich wieder, weil sie neu ist. Die braucht erst einmal ein bissel Lockerung, weil sie ist jetzt überall noch, weißt du, da verwurschtelt und hier und Ding und braucht sie Dehnung. Deswegen gehe ich her und ziehe die Seite, sieht man das? Ziehe die Seite relativ hoch und dann wirst du Folgendes feststellen. Sie ist wieder tiefer, als sie vorher war, ja? Tatsache. Deswegen drehen wir sie wieder nach oben. Also wir stimmen sie wieder rauf. Da, da. Pass auf, ich ziehe noch mal, um das Ganze natürlich doppelt zu sichern. Aus Demonstrations- und nochmal, pass auf. Sicherungsgründen. Jetzt hör, ja. Es ist wieder tiefer. Hörst du's? So, und jetzt haben wir da. Da sind wir, wo wir hingehören. Perfekt. So. Wir dehnen sie. What a procedure. Und schon sind wir dabei. Ja. Stimmen wir's nochmal gescheit durch und dann ist alles gut. Passt. Du brauchst immer so ein, zwei Minuten irgendwie, bis du die mal ein bissel dehnst und so weiter. Aber ansonsten, das ist der Vorgang. Yes.